Es gibt Orte, die auf keiner Karte verzeichnet sind. Orte, an denen die Schatten länger sind und der Wind Geschichten flüstert, die man nur in der Sicherheit der Dunkelheit hören sollte. Tief im Herzen des Schwarzwaldes, dort wo die Bäume so dicht stehen, dass sie das Tageslicht verschlucken, brennt ein Feuer. Es ist keine Geschichte über Angst, es ist eine Geschichte über den sichersten Ort in einer unheimlichen Welt. Wir begeben uns heute Nacht in die Hütte der Wächterin. Die Legenden besagen, dass dies der einzige Zufluchtsort ist, wenn der Herbststurm die Welt draußen in ein Chaos verwandelt. Während draußen die Kälte regiert und das Unbekannte durch das Unterholz streift, ist dies hier drinnen eine Festung der Ruhe. Dies ist keine gewöhnliche Entspannung. Wir nutzen die Dunkelheit, um das Licht besser zu spüren. Wir lassen die stürmische Welt draußen wüten, genau dort, wo sie hingehört, hinter dicken Mauern aus Stein und Eiche. Nichts kann hier eindringen. Legen Sie alles ab, was Sie heute belastet hat. Betrachten Sie es wie den Schlamm an den Stiefeln, den man vor der Tür lässt. Die Geschichte beginnt jetzt. Stellen Sie sich vor, Sie stehen am Rande des alten Waldes. Die Luft ist schwer und riecht nach feuchter Erde, modrigem Laub und dem nahenden Regen. Es ist jene Zeit, kurz nach der Dämmerung, in der die Welt ihre Farben verliert und alles in Grautöne getaucht wird. Der Weg vor ihnen ist kaum mehr als ein Wildpfad, überwuchert von Farnen, die im schwachen Licht wie grüne Skelette wirken. Sie ziehen den Mantel enger. Die Kälte hier draußen ist nicht nur physisch, sie kriecht unter die Haut. Der Wind heult in den Kronen der uralten Fichten, ein Geräusch, das an ferne Warnrufe erinnert. Jeder Schritt auf dem weichen, nadelbedeckten Boden ist gedämpft. Um sie herum knackt es im Unterholz. Vielleicht ein Tier, vielleicht nur das Setzen des Holzes. In einer normalen Nacht würde das Herz schneller schlagen. Doch heute Nacht wissen sie, wohin sie gehen. Sie haben ein Ziel. Der erste Regentropfen fällt. Er ist eisig. Dann noch einer. Binnen Sekunden verwandelt sich das feine Nieseln in einen prasselnden Landregen. Das Wasser läuft an der Rinde der Bäume herab, verwandelt den Pfad in einen dunklen Spiegel. Die Welt um sie herum wird feindselig, ungemütlich, fast abweisend. Die Dunkelheit zieht sich zusammen wie ein enger Kragen. Doch genau in diesem Moment, wo die Kälte am beißendsten ist, sehen sie es. Ein schwaches, flackerndes Orange, das sich durch das Dickicht kämpft. Es ist kein grelles elektrisches Licht. Es ist das lebendige, atmende Licht eines Feuers. Es ist der Leuchtturm in diesem Meer aus Schatten. Ihr Schritt beschleunigt sich. Nicht aus Flucht, sondern aus Vorfreude auf das, was hinter der Schwelle liegt. Die Hütte wirkt, als wäre sie aus dem Waldboden selbst gewachsen. Grobe Feldsteine, fugenlos aufeinander geschichtet, bilden Wände, die Jahrhunderte überdauert haben. Das Dach ist tief heruntergezogen, bedeckt mit dickem, triefendem Moos, das den Regen wie ein Schwamm aufsaugt und in schweren Tropfen an der Traufe abgibt. Sie erreichen die kleine Veranda. Das Holz unter ihren Füßen knarrt leise, ein vertrautes Geräusch, das willkommen heißt. Sobald sie unter das Vordach treten, ändert sich die Akustik. Das Rauschen des Regens wird dumpfer, weniger aggressiv. Sie sind noch draußen, aber der Angriff der Elemente wurde bereits gebrochen. Vor ihnen ragt die Tür auf. Dunkles Eichenholz, fast schwarz vom Alter verstärkt mit schmiedeeisernen Bändern, die Rost angesetzt haben. Es gibt keine Klingel, nur einen schweren Eisenring. Sie müssen nicht klopfen, man erwartet sie. Die Tür schwingt lautlos nach innen. Ein Schwall warmer, trockener Luft trifft sie wie eine physische Umarmung. Der Geruch ist überwältigend und sofort erdend. Brennendes Birkenholz, getrockneter Salbei, alter Stein und ein Hauch von Bienenwachs. Sie treten über die Schwelle. Und in dem Moment, in dem die schwere Tür hinter ihnen ins Schloss fällt, ein sattes, endgültiges Geräusch, ist die Welt draußen ausgesperrt. Der Sturm ist nur noch ein fernes Grollen, ein Schauspiel, das sie nicht mehr berühren kann. Sie sind
im Inneren. Der Raum ist nicht groß, aber er wirkt endlos in seiner Geborgenheit. Die Wände sind mit Regalen ausgekleidet, die bis zur Decke reichen. Darin stehen Gläser mit eingelegten Früchten, Wurzeln und Dingen, deren Namen längst vergessen sind. Das Licht des großen Kamins tanzt auf dem Glas und wirft lange, beruhigende Schatten, die sich im Takt der Flammen wiegen. In einem Sessel am Feuer sitzt sie nicht, aber ihre Präsenz ist überall spürbar. Eine Tasse dampft auf dem kleinen Beistelltisch aus grobem Holz. Es ist, als hätte die Wächterin den Raum gerade erst verlassen, um ihnen die Privatsphäre der Ankunft zu gönnen. Sie legen den nassen Mantel ab. Das Wasser tropft auf die Steinfliesen im Eingangsbereich, aber hier drinnen verliert die Nässe ihren Schrecken. Sie ist nur noch eine Erinnerung. Sie gehen zum Kamin. Die Hitze strahlt intensiv ab, dringt durch die Kleidung, lockert die Muskeln, die sich im kalten Wald angespannt hatten. Hören Sie genau hin. Das Holz im Kamin knackt und zischt. Ein Scheit zerfällt und sendet einen Funkenregen in den Schornstein hinauf. Das Feuer atmet. Es ist der Herzschlag dieses Hauses. Draußen peitscht der Wind Äste gegen die Fassade, ein kratzendes, forderndes Geräusch. Doch die Mauern sind dick. Nichts kommt hier rein. Das Wissen um die Gefahr draußen macht die Sicherheit hier drinnen nur noch süßer. Das ist das Paradoxon der Geborgenheit. Wir müssen das Unwetter kennen, um die Ruhe zu schätzen. Auf dem Tisch steht eine gusseiserne Kanne auf einem Stöfchen. Sie gießen sich etwas ein. Die Flüssigkeit ist dunkel, fast schwarz wie der Walte bei Nacht, aber sie riecht nach Waldbeeren und Honig. Die Tasse ist schwer und warm in ihren Händen. Sie setzen sich in den Sessel, der mit Fellen ausgelegt ist. Das Leder knarzt leise, als es ihr Gewicht aufnimmt. Ihr Blick wandert zum Fenster. Durch die kleinen, in Blei gefassten Scheiben sehen sie nur Schwärze und das Glitzern der Regentropfen, die gegen das Glas schlagen. Das Unwetter tobt nun mit voller Kraft. Es rüttelt an den Fensterläden, sucht nach einer Lücke, einem Spalt. Aber die Hütte der Wächterin hat keine Lücken. Sie ist absolut dicht. Sie trinken einen Schluck. Die Wärme breitet sich in ihrem Brustkorb aus, fließt in die Arme, in die Beine. Ihre Augenlider werden schwerer. Das Flackern des Feuers wirkt hypnotisch. Die Schatten an den Wänden erzählen Geschichten aus alten Zeiten, Geschichten ohne Worte, die direkt zum Unterbewusstsein sprechen. Die Zeit verliert hier ihre Bedeutung. Gab es eine Zeit vor diesem Raum? Wird es eine danach geben? Es spielt keine Rolle. Es gibt nur das Jetzt, das Knacken des Holzes, das Prasseln des Regens, die Schwere der Decke über ihren Beinen. Der Geist beruhigt sich, nicht weil er gezwungen wird, sondern weil es hier nichts gibt, wovor er auf der Hut sein müsste. Die Wächterin, auch wenn man sie nicht sieht, hält Wache. Die Schatten hier drinnen sind freundlich. Sie hüllen sie ein wie ein weicher Samtmantel. Die Augen fallen zu. Die Grenzen zwischen dem Raum und ihrem Bewusstsein verschwimmen. Der Regen draußen wird zu einem gleichmäßigen Rauschen, einem weißen Rauschen der Natur, das jeden anderen Gedanken übertönt. Sie sind sicher, die Tür ist verriegelt, das Feuer wärmt, die Dunkelheit gehört ihnen. Wenn Sie tiefer in diese Wälder eintauchen wollen, wenn Sie weitere Orte entdecken möchten, an denen das Unheimliche auf Geborgenheit trifft, dann abonnieren Sie diesen Kanal. Hinterlassen Sie ein Zeichen in den Kommentaren, welches Versteck wir als nächstes aufsuchen sollen. Schlafen Sie gut. Die Hütte hält stand.